Ein Zimmer in der Kaserne. Nacht. Andres und Wolczyk in einem Bett. Wolczyk. Andres. Andres murmelt im Schlaf. Wolczyk schüttelt Andres. Hey, Andres. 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 Na, was ist? Wolczyk. Ich kann nicht schlafen. Wenn ich die Augen zumach, dreht sich Zimmer. Und ich höre die Geigen immer zu. Immer zu. Und dann spricht's aus der Wand. Hörst du nix? Andres. Ja, lass ich tanze. Einer ist müde und dein Gott behüllt uns. Amen. Wolczyk. Er redet immer. Stich, Stich und zieht mir zwischen den Augen wie ein Messer. Andres. Schlaf, Narr. Er schläft wieder ein. Wolczyk. Immer zu. Immer zu. Immer zu.